Es ist absolut No-Go, dass man sich umdreht. Das macht man nicht. Aber man spürt euch quasi, man spürt euch im Rücken und auch durch die Vibrationen. Wir müssen natürlich den Dirigenten als Hauptverantwortlichen im Auge behalten, aber wir würden total falsch spielen, wenn wir nur auf seinen Schlag spielen würden. Das klappt bei ganz wenigen Dirigenten nur, wenn sie ihr Amt richtig wahrnehmen, und sie müssen ja vorher zeigen, was sie wollen, und da kann ich noch nicht spielen. Ich muss ja dann spielen, wenn alle spielen. Man hat so ein Multitasking, man schaut, spielt man mit den ersten Geigen, dann schaut man auf die ersten Geigen, spielt man mit den Bratschen, schaut man auf die Bratschen, spürt man, was hinter einem passiert. Wenn jetzt ein Solist spielt, schaue ich ganz oft auf den Rücken, weil ich finde, man kann sehr, sehr gut da empfinden, wie es weitergeht, auch wenn man nicht sieht, wie jemand spielt. Also ich würde sagen, es ist sehr vielschichtig, wie man hört und wie man empfindet und wie Kommunikation abläuft, weil man Schwingungen spürt. Man muss fast Gedanken lesen können, auch wann geht's los. Und diese Vielschichtigkeit ist ganz, ganz wichtig bei uns im Beruf. Kannst du dich erinnern, wir haben noch mit Carlos Kleiber in den 90ern gearbeitet. Der hat mal gesagt, er mag hier gar nicht dirigieren, das würde nicht klappen. Hier dürfen nur die Gedankenleser spielen. Kannst du dich noch erinnern? Ja. Und dann hat er keinen Einsatz gegeben und alle haben perfekt zusammen eingesetzt. Das war grandios. Am interessantesten wird es immer, wenn nicht gesprochen wird. Und das ist das Geheimnis der sagenumwobenen Dirigenten, auch die eigentlich nichts gemacht haben. Und mit ihrer Aura und mit ihrer Konzentration das Orchester geführt haben. Natürlich kann da viel schiefgehen, aber wenn es gut geht, dann sind das die schönsten Momente überhaupt, die passieren. Und das hat mit Perfektion nichts zu tun. Man kennt sich auf Tourneen, man gibt miteinander Essen, man unterhält sich oft mit ganz tiefen Themen. Man weiß von den anderen, aber die ganz private Ebene oder familiäre Ebene erfährt man eigentlich von vielen Kollegen nicht. Außer man ist befreundet mit ihnen. Man ist natürlich, wenn man neu im Orchester ist, automatisch sucht man die Gleichaltrigen, also die anderen Jungen, und mit denen hat man dann mehr Kontakt. Da habe ich jetzt in den Anfangszeiten, da gab es noch Doppelzimmer auf Tourneen. Aber ich muss sagen, das war der Grundstein für die Freundschaft zu einem Kollegen. Wir gehen heute noch auf den Tourneen gerne miteinander essen und haben eine ganz andere Beziehung, wenn man da tatsächlich auf engstem Raum gelebt hat. Und dann kennt man sich natürlich besser. Und das sind Freundschaften fürs Leben. Wir waren letzte Saison auf Schlagzeugtournee in 5 verschiedene bayerischen Grundschulen. Und das war für mich ein Highlight der letzten Saison. Ich wurde ehrenvoll in die Schlagzeuggruppe aufgenommen in der Woche, musste auch sogar Schlagzeug spielen die Woche. Oh Gott, das kann ich nicht. Weißt du, was ich mir aber angewöhnt habe? Ich habe es so gemacht, weil ich habe gemerkt, ich kann das so in der... Aber das ist für 16 und 1, 2. Ich fand es aber sehr gut, weil manchmal ist man ein bisschen arrogant als Orchestermusiker und denkt sich, die Schlagzeuger, die hauen doch nur mal auf die Trommel und dann haben die sonst nichts zu tun und ich sitze hier und übe das Zeug und es ist so schwer. Und dann habe ich mal meine Kochlöffel gekriegt und die Kollegen so, ja, das ist doch ganz einfach, das kriegen wir in 2 Proben hin. Dann habe ich mal die Noten nach Hause genommen und also meine Familie hat, glaube ich, sich tot amüsiert. Also es ging gar nichts und dann musste ich lernen, mit diesen Kochlöffel zu spielen und mit falschen Handhaltungen und dann Rhythmus zu schlagen und das war super. Weißt du mal, wie das geht? Ja. Und dann. Genau. Stimmt.
auch wir haben mit den Kochlöffeln zum ersten Mal gespielt. Und es waren ungewohnte Handhaltungen und Figuren, die mussten wir genauso üben wie du. Auch wenn wir Ja, ihr kommt auf einem anderen Level, fängt ihr da an. ja, also Sechzehntel spielen, irgendwo draufhauen, das ist für uns normal. Ja, aber es sind so viele verschiedene Werkzeuge, ob das jetzt Kochlöffel oder Bürsten oder irgendwelche Gartengeräte. Also in der neuen Musik gibt es nichts, was es nicht gibt. Und jedes Mal wird was Neues wieder erfunden. Aber das ist das Spannende auch im Alltag. Auch wenn man denkt, das ist jetzt ein Stück, was schon tausendmal gespielt wurde und bekannt ist, ist doch jedes Mal wieder neue, die Kreativität herausgefordert oder interessant. Und so ergibt sich das, dass selbst ganz altbekannte Stücke immer wieder neu interessant bleiben und immer wieder anders. Das ist das Schlimmste, was es gibt, und dass man ein Museumsorchester wird, was immer das Gleiche spielt. Und sagt, das haben wir beim Kubelik so gespielt und das muss so gespielt werden. Das machen wir nicht. Und wir machen, das wäre das Schlimmste, was passiert. ja. Ne? So, wir haben genug. Bye, bye. Da sieht man wieder, wir sind doch von den Noten abhängig. Genau, ne? notenabhängig. Ich brauche meine Noten. Die habe ich nicht mitgebracht.